Twitch seht ihr mich immer live am Montag, Mittwoch und Freitag von 19 bis 22 Uhr. Also kommt vorbei, Ghost Gang, twitch.tv/primeoffiziell. Und jetzt natürlich, ne, damit wir auch gucken, wie das hier ist, checken wir auch den Kontrahenten ab hier, ne, ist doch klar, ne. Checken wir auch mal die Runde hier von Chatama ab, ne. Bin ich jetzt auch mal gespannt, was der Birra mit Mantel, was der da geliefert hat. So. Chata, ohne Reden. Gib kein Hand. Alles oder nix. Geh doch mal dran, geh doch mal ans Telefon. Mensch. Chef. Thomas, was ist? Chef, du glaubst es kaum. Ich weiß jetzt, wo Chata sein Gold für... Nice. Wie geil, Mann, dass er da einfach auch nochmal auf die Schippe nimmt. So, ey, du glaubst es kaum, Mann. Ich weiß, wo Chata sein Gold versteckt hat. Der Chata hat das ja nicht mal bei Stern TV erwähnt, ja, ja. Alles oder nix. Imperium. Zähl so viele Scheine du kannst, bevor du sitzt. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ohne Reden. Trag ne Passotti Umbrella. Ohne Reden. Ne Appearance von Bla bricht Tisch. Ohne Regeln. Chatar, Deutsch, Rap, Jeff Bezos. Wenn ich spreche, verschüttet ihr Espressos. Ein Anruf von mir. Jeff Bezos. Wenn ich spreche, verschüttet ihr Expressos. Und du bist ein Sheriff-Fluss. Ich trage zig Schnabeln statt Tepettos. Seit 10 Jahren lehre ich den Rap-Game. Und seitdem rappen alle über das Emblem. Dafür will ich 10% von AMG. Doch die Hälfte geht natürlich an Haftbefehl. Sio macht Mios, Enno macht Mios. Mero macht Mios, Chatar macht Mios. Na. Enno, ihr wisst genau, Enno macht Kopie. Ne? Er ist Kopierer. Ne? Also Enno macht Minus. Ne? Mio Moves, parallel zoomt der Kanak im Kuh. Mogul Telkos auf Mamas Humus. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ohne Reden. Trag ne Passotti Umbrella. Ohne Regen. Ne Appearance von Bla bricht Tisch. Ohne Regeln. AON, Label Nummer 1. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Ohne Reden. Trag ne Passotti Umbrella. Ohne Regen. Ne Appearance. Alter, so einen Regenschirm will ich auch haben, ohne Scheiß. Mann, was ein krankes Video, ne? Geiler Flow, geiler Part jetzt gerade. Und mega nice hier auch vom Soundbild natürlich beide top, ne? Und ey, die Hook ist geil. Bleibt auch direkt im Kopf. Ohne Reden. Ne. Ohne Reden. Dagobert, wo ist dein Gold? Experience von Bla bricht sich. Step in den Club aus ner Maybach Limousine. Und schon steigt der Wert deiner Immobilie. Aus nem Meme wird ein Franchise Imperium. Neider, Atemnot, bitte mehr Perion. Ihr wisst jetzt, wo Chata sein Gold versteckt hat, ne? Chata hat in seine Goldzähne, die sind gebadet in Gold, ne? Die hat er doch alle in seiner Box, ne? Da hat er doch so eine Box gehabt. Und da hat er alle, was war das hier, Babas aller Babas, und da hat er überall doch in der Box drinne ein Goldzahn, gebadet in Gold, ne? Hat er doch gehabt, und da hat er das ganze Gold, da hat er das doch an die Fans verteilt, so. Damit bloß die Kripo und so nicht mitbekommt, ne? Der Umsatz stimmt. Jungs von der Straße werden Millionäre nach meiner Unterschrift. Was geht? Musste meine Handynummer wechseln wegen Habergrill. Zu lange Schlange, sie fragen, ob sie auch mal direkt an die Kasse dürfen. Boah, das freut mich sehr, dass das schmeckt. Keine Ahnung. so lange Schlange. Sie fragen, ob sie noch an die Kasse dürfen. Kommt ihm für nice. Und davor habe ich nicht verstanden, was er meint. Das ist wahrscheinlich wieder in so ein Slang. Ich bin busy, low, lass mich. Bau grad ein großes Space Shuttle. Wofür? Mondlandungsabsicht. Hokus Pokus. Mondlandungsabsicht. Hokus Pokus. Hokus Pokus Dreams. Nur die ganz großen Moves werden Verschwörungstheorien. Oh, Hokus Pokus Streams. Nur die ganz großen Moves werden Verschwörungstheorien. Ja, Mann.
Kai is in the house. Irgendwo zwischen Hip-Hop-Mogul und Haftschaden. Epische Moves und Handwaffen. Schwesterherz, ich vergesse nie die Pfandflasche. Alles oder Schwesterherz, ich vergesse niemals die Pfandflaschen. Ey, Ehrenmove. Ehrenmove. Also wenn jetzt Mock nicht auf Gefällt mir gedrückt hat, dann weiß ich auch nicht weiter. Dann weiß ich auch nicht weiter. Einfach zu wild. Zu wild. Zu wild. Und ja, Mann. Was geht ab? Mondbus. Den Track wollen wir uns heute abchecken. Ich hab den noch nicht gehört und gesehen. nix für immer. Ihr Rahab-Kinder. Schau mich an, ein Imperialist, der mal ein Flüchtling, ja ein armes Kind war. Ihr rappt nur noch vom Benz, Richard Mill, nur noch AP. Mein Bäcker sagt, ich bin jetzt an dem Punkt angelangt, dass über Geld reden Eib ist. Deswegen, ich geb keine Hand. Bruder, versteh mich nicht falsch. Ich geb keine Hand. Ab jetzt keine Hand mehr. Du weißt, Corona. Ich geb keine Hand. Du weißt, ich geb keine Hand. Siehst du, der gibt keine Hand wegen zwecks Corona, ne? Wisst ihr Bescheid. Aber ey, das finde ich irgendwie schon voll wild. Ne, Video ist auch von der Qualität auch schlechter als der Anfang. Ich finde, der hätte den zweiten Teil hier, dieses Gibt kein Hand, hätte er rauslassen müssen. Weil ich fand, dieses ohne Reden, das war richtig geil. Das hat richtig diesen Baba ala Babas Flavor gehabt. Und dieses Gibt kein Hand ist halt, ja, passt nicht ganz zu den guten Sio. Ich meine, das passt nicht zu den guten Chata, ne? Ich finde, damit hat er sich ein bisschen ins Ausgeschossen, so. Hätte der jetzt einfach nur dieses ohne Reden genommen, dann wäre es ein bisschen enger geworden, ein bisschen schwieriger geworden zwischen Sio, sein Track und Chata. Aber so würde ich schon sagen, dass der gute Sibio, ne? Sio macht schlau, dass der auf jeden Fall die Nase vorne hat. Aber ich hoffe trotzdem, dass Chata gewinnt, weil ich will ein Sio Autotune-Album. Auch wenn deine Freundin jetzt alles mit ansehen muss, ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Du weißt, ich geb keine Hand. Ich schwöre, ich will gar nicht unhöflich sein, doch Bruder, ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Ja, Mann, so sieht's aus, Schnitzel. So sieht's aus, ne? Sio hat natürlich immer die Nase vorn, ne? Ja, Mann. Halb Mensch, halb Nase. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Ich geb keine Hand. Boah, Entschuldigung. Ja, okay, jetzt kommt natürlich wieder vom Schnitzel ekelhaft. Aber kein Problem. Ui! Dankeschön, Dankeschön. Und, also da würde ich auf jeden Fall sagen hier, dass Sio da die Nase vorne hat. Ja, halb Mensch, halb Nase. Und, aber ich würde trotzdem, dass Chata gewinnt, weil wir wünschen uns doch alle ein Sio Autotune-Album, oder? Das wird auf jeden Fall zu wild. Das wird zu wild. Das kann man doch auf jeden Fall mal machen, oder? Ich glaube sogar bei Sio würde ich das irgendwie geil anhören. Er wird das so auf die Schippe nehmen. Ne, gerne mal auch da ein Like da lassen. Ich fand halt Chata ohne Reden, fand ich irgendwie besser als wie dieses Gibt kein Hand. Das hat mir jetzt wirklich nicht so gefallen. Ich würde auf jeden Fall auf Sio wetten, so, aber ich wünschte, dass Chata gewinne. Gut. Ne? Weil wenn der gewinnt, dann muss Sio halt, wie gesagt, ein Autotune-Album aufnehmen, ne? Wer weiß, wer weiß. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr gerne einen Daumen nach oben hinterlassen, einen Kommentar und natürlich abonnieren und die Glocke nicht vergessen, ne? Also, ihr wisst Bescheid. Und dann kommt mir nicht mit, ich hätte kein Twitter, ich meine Twitch. Ja, dann macht ihr einen Twitch-Account. Ist doch kostenlos.